Hallo allerseits. Lösen Sie die Radhalterungsschrauben. Verwenden Sie Steckschlüsseleinsatz Nummer 18 und Tringgabelschlüssel Nummer 18. Untere Befestigung der Stoßdämpferfedern abschrauben. Ziehen Sie den Verschluss des Absensorkabels von der Stoßdämpferstrebe ab. Öffnen Sie die Haube. Verwenden Sie Ringgabelschlüssel Nummer 21. Verwenden Sie Inbusschlüssel Nummer 6. Schrauben Sie die untere Befestigung der Stoßdämpferstrebe ab. Entfernen Sie das Federbein. Stellen Sie das Dämpferbein auf das Federspannwerkzeug. Verwenden Sie Ringgabelschlüssel Nummer 17. Verwenden Sie Inbusschlüssel Nummer 6. Lösen Sie die obere Befestigung der Federbeinbefestigung. Entfernen Sie die obere Halterung, die Stützlager und den oberen Federteller. Entfernen Sie die Feder. Installieren Sie die Feder. Komprimieren Sie die neue Feder. Installieren Sie die obere Halterung, das Federbeinlager und den oberen Federteller. Ziehen Sie das obere Befestigungselement der Stoßdämpferstrebe an. Verwenden Sie Ringgabelschlüssel Nummer 17. Verwenden Sie Inbusschlüssel Nummer 6. Installieren Sie das Federbein am Radlauf.
verwenden Sie Ringgabelschlüssel Nummer 21. Verwenden Sie Inbusschlüssel Nummer 6. Ziehen Sie die obere Federbeinbefestigung an. Verwenden Sie Steckschlüsseleinsatz Nummer 18 und Ringgabelschlüssel Nummer 18. Ziehen Sie die untere Befestigung des Stoßdämpfers an. Schließen Sie das Befestigungselement des App-Sensorkabels an die Stoßdämpferstrebe an. Danke, dass Sie unser Tutorial angesehen haben.